Hey Bela, geiles Outfit. Danke gleichfalls. Hey, merci. Also, hey Leute, Bullet Festival vom 9. bis zum 10. April, März 2024. Jetzt geiles Festival in der Schule Luzern sein. Und was passiert? Wir verlosen zwei Tickets für am Sonntag. Also, was musst du denn machen? Du kommentierst unter unserem Video, wieso du das Ticket willst, du likest den Post und du folgst Metal Serval auf Instagram. Genau, Post ist auf Instagram. An dem Tag spielt Red Valga, Xonor, Artifiction, Moment of Madness, Save Your Last Breath, Save Your Last Breath, Whiteout, Unresolved. Es wird geil, es wird sick. Save Your Last Titties, Alter. Voll. Bis wann kannst du die Verlosung teilen? Du kannst die ganzen drei Schritte, die wir gesagt haben, die Three Thinking Steps, kannst du bis am Donnerstag in Mitternacht, also Donnerstag, wie viel Donnerstag? Welcher Donnerstag? 15. Der 15. Kannst du bis in Mitternacht, also alle Three Thinking Steps, die wir gesagt haben, und dann kannst du dann am Freitag Bescheid wissen, ob du gewonnen hast oder nicht. Also mach mit. Ja, wir schreiben dir ein DM, wenn du das Ticket bekommst. Das wird geil. Zwei Tickets für Bullet Festival, Sonntag. Let's go. Jesus Christ. Wir sliden in deine DMs. Take me back to all the days.